Meine Freundin schnarcht so, was kann ich dagegen tun? Mit dem richtigen Polster kann man sich das Schnarchen vielleicht nicht ganz, aber mindestens ein bisschen verbessern. Man sollte nicht zu hoch oder zu niedrig liegen, Wieso schnarche ich mehr, wenn ich am Rücken liege? weil so quasi die Atemwege blockiert werden. Wenn man auf der Seite liegt, sind die Atemwege eher offen, dadurch schnarcht man auch weniger. Kann man sich das irgendwie antrainieren, weniger am Rücken zu schlafen? Ja, mit einem Seitenschläferkissen geht das ganz schön. Das ist so ein langes Kissen, das nimmt man so zwischen den Beinen und dann schläft man mehr auf der Seite.